Hast du dich wieder gesonnt, ja? Immer merkst du das. Wieso merkst du das immer? Du Rübi. Ja, jetzt musst du mir wieder Haare sortieren. Geh ruhig wieder in die Sonne. Vielleicht bist du dann ja morgen ein brauner Picks. Wer weiß das schon? Du. Meine Haare. Willst du den Bar haben? Ja, los, wuschel ein bisschen. Ja, zuppel, zuppel. Ja, ja, ja. Bald sind die wieder ganz kurz. Macht die Frau Moni wieder ganz kurz die Haare. Ja. Oh, zieh, zieh, zieh. Die, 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 die. Na los, Feuer frei, jetzt darfst du mal. Super macht der Picks. Ja, prima. Aber ohne den Kopf hacken, ja? Schmeet, schmeet, schmeet. Richtig. Wirld. Tex-Picks. Nat Zenfumpy. Ja! Ja. Ja.